Der Angriff auf den Iran. Ein geopolitischer Bumerang. In diesen Tagen, in denen die Welt atemlos auf die Eskalation zwischen Israel, den USA und dem Iran blickt, müssen wir innehalten. Wir müssen über die Wut, den Frust und die emotionalen Parolen hinausdenken. Meine These heute ist radikal, aber sie stützt sich auf harte geopolitische Fakten. Ein militärischer Angriff auf den Iran. Sollte das Regime ihn überleben, wäre kein Sieg für den Westen, sondern ein historischer Bumerang. Er würde genau das Gegenteil von dem bewirken, was seine Befürworter vorgeben zu wollen. Er würde dem iranischen Volk einen brutalen Bärendienst erweisen und das Regime auf Jahrzehnte zementieren. Die historische Lektion. Ursache und Wirkung. Bevor wir die Zukunft analysieren, müssen wir die Vergangenheit verstehen. Erinnert euch an die Zeit vor dem 11. September 2001. Die großen Migrationsbewegungen, die Europa heute so stark beschäftigen, gab es in diesem Ausmaß nicht. Erst als die USA ihren War on Terror begannen und den Nahen und Mittleren Osten mit Kriegen überzogen, setzten sich die Menschen in Bewegung. Wer Länder destabilisiert, darf sich nicht wundern, wenn die Menschen fliehen. Ein Angriff auf den Iran würde diese Welle ins Unermessliche steigern. Wir sollten alle gegen alle Kriege sein. Schon allein deshalb, um eine neue Völkerwanderung zu verhindern. Die interne Festung. Der Rally-Round-the-Flag-Effekt. Was passiert im Iran, wenn die ersten Bomben fallen? Die Geschichte lehrt uns, das Volk rückt in Zeiten existenzieller Bedrohung zusammen. Selbst Regierungsgegner werden zu Verteidigern ihres Landes, wenn die Angreifer USA und Israel heißen. Das Regime würde diesen Angriff nutzen, um jegliche interne Opposition als Landesverrat zu brandmarken und mit Kriegsrecht brutal zu zerschlagen. Aus der Krise entstünden für die Machthaber neue Chancen. Sie könnten die Straße von Hormuz, das Nadelöhr der Weltwirtschaft, kontrollieren und monetarisieren. Ein Überleben des Krieges würde das Regime intern unantastbar machen. Eine Verpebenen. Der globale Shift. BRICS und die Eurasische Achse. Doch die größte Verschiebung fände auf der Weltbühne statt. Ein Iran, der einen direkten Angriff des Westens abwehrt, stiege zum militärischen und strategischen Anker innerhalb der BRICS-Staaten auf. Von einem Energielieferanten würde er zum bewährten Sicherheitspartner für China und Russland. Diese Achse würde den Iran massiv mit Waffen und wirtschaftlicher Hilfe aufrüsten, um ihn als eurasischen Vorposten gegen den US-Einfluss zu sichern. Der US-Dollar im Ölhandel bekäme einen fatalen Stoß. Im Gegenzug würden die USA im Nahen Osten extrem abgewertet. Ihr Image der Unbesiegbarkeit wäre zerstört. Das Paradoxon der Regionalmacht. Vom Feind zum Beschützer. Und hier wird es paradox. Die arabischen Nachbarstaaten müssten ihre Sicherheitsstrategie grundlegend ändern. Wenn sie erkennen, dass der Westen den Iran nicht ausschalten kann, werden sie einen Ausgleich suchen. Unter chinesischer Vermittlung könnte der Iran, die Macht, die nicht besiegt werden kann, plötzlich zum Garanten der regionalen Stabilität mutieren. Arabische Gelder könnten als Schutzgeld oder Investitionen in den Iran fließen, damit die Handelswege offen bleiben. Der Iran würde vom Paria zur respektierten, wenn auch gefürchteten Ordnungsmacht aufsteigen. Das moralische Dilemma der Exil-Iraner. Und nun ein Wort zu meinen Landsleuten im Exil, die sich über die Bombardierung des Irans freuen. An diejenigen, die tanzen, wenn Trump oder Netanyahu angreifen. Lernt aus der Geschichte. Man sollte nicht tanzen, wenn man das Ergebnis nicht kennt. Ein Angriff führt nicht automatisch zur Freiheit. Er führt oft zu einem noch mächtigeren Regime. Und vergesst niemals das ethische Minimum. Bei diesen Angriffen sterben unschuldige Menschen, eure eigenen Landsleute, Familien und Freunde. Sich zum Instrument fremder Geopolitik zu machen, die nur eigene Interessen verfolgt, ist ein tragischer Fehler. Das Fazit: Wandel kommt nur von innen. Kommen wir zur Schlussfolgerung. Ein Krieg vernichtet die Chancen auf eine organische, demokratische Entwicklung. Wenn der Iran den Krieg überlebt, ist das Regime gestärkt wie nie zuvor. Ein Regimewechsel von außen ist dann auf Jahrzehnte ausgeschlossen. Die einzige, wenn auch ferne Hoffnung für das iranische Volk wäre dann eine interne Evolution. Dass das Regime,
gesichert durch militärischen Erfolg und BRICS-Wohlstand gezwungen ist, Reformen für mehr Freiheit einzuführen, um die junge Bevölkerung langfristig zu befrieden. Echter Wandel kommt nur von innen, niemals durch Bomben von außen. Denkt darüber nach.